Des Nachts Der Regen klatscht an Fensterscheiben und Holz scheint sich an Holz zu reiben. Das Knarzen frisst sich in Gedankengänge, die Nacht zieht sich grausam in die Länge. Draußen flackert die Laterne, ein kurzes Blitzen in der Ferne. Deine Haare stellen sich schon auf, du hast eine Gänsehaut. Drüben leise Schritte gehen, hast ein Schattenspiel gesehen. Du ziehst die Decke etwas höher, das Herz brucht laut in deinem Körper. Der Film, das Buch, macht Paranoia, in dir das Spuken ungeheuer. Nicht durchs Dunkel weitergehen, der Versuch der Angst zu widerstehen. Du weißt, da ist nichts, da wird nichts sein, du bist hier sicher und allein. Kein Monster, Mörder oder sonst ist hier, der Horror liegt ganz allein in dir. Ich klopfe noch einmal an die Wand. Das Knarzen kratzen kommt von meiner Hand. Keine Sorge, ich will nur deine Angst. Also schlaf ruhig weiter, wenn du kannst. Untertitelung des ZDF, 2020